Mit ihrem leuchtenden Gefieder erinnern sie an einen Kanarienvogel und fallen so zwischen den kleineren Gartenvögeln direkt auf. Mit einer Größe von 14 bis 16 cm sind sie etwas größer als die heimischen Meisenarten. Herausstechen tun die Grünfinken aber vor allem durch ihr buntes Federkleid. Wie der Name schon vermuten lässt, ist das Gefieder der Körnerfresser größtenteils grün, mit gelben und schwarzen Streifen an Flügeln und Schwanz. Die Weibchen sind verglichen mit den Männchen etwas farbloser. Ihr Gefieder ist eher grau-braun mit einem blasseren Grün. Die Jungvögel haben außerdem noch eine gestrichelte Unterseite, die sie besonders von den Eltern unterscheidet. Ein weiteres Merkmal der vorwitzigen Vögel ist ihr kräftiger, heller Schnabel, mit dem sie perfekt Körnerfutter knacken können. Neben Sämereien zählen auch Knospen, Beeren und im Sommer auch die ein oder andere Raupe zu ihrer Nahrung. Besonders gern essen Grünfinke aber Hagebutten. Das bietet sich gut an, denn die bunten Vögel sind gerne an Waldrändern und in Landschaften und Gärten unterwegs, wo sie in dichten Hecken herumklettern und im Geäst ihre Nester verstecken können. Wer also Futterhäuser und Meißenknödel im Garten hängen hat, muss sich nicht wundern, wenn die kleineren Gartenvögel auf einmal von den frechen Grünfinken verjagt werden. Aber keine Sorge, neben kleinen Streitigkeiten verstehen sich die Vögel gut miteinander. Aber keine Sorge, neben den Futterhäuser und Meißenknödel im Garten.